Drei Dinge, die du wissen solltest. Wissenswert Die Zunge eines Blauwalts ist so groß wie die eines Elefanten. Das ist beeindruckend und zeigt die gewaltige Größe der Blauwale, der größten Tiere der Welt. Interessant ist, dass auf der Erde mehr Bakterien leben als Sterne im Universum. Interessant ist, dass auf der Erde mehr Bakterien leben als Sterne im Universum. Diese biologische Information ist überraschend und zeigt die unvorstellbare Menge an Mikroorganismen, die unseren Planeten bevölkern. Die Giraffe ist mit bis zu 6 Metern das höchste Landtier der Welt. Dies zeigt die einzigartige Körperstruktur der Giraffen, die es ihnen ermöglicht, hohe Baumkronen zu erreichen. Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Und gib uns bitte ein Like. Und gib uns bitte ein Like. Vielen Dank.